Weil ich in der Arbeit hab ich gesagt, der Herr Schulze, also mein Arbeitskollege, der ist von Nordrhein-Westfalen, weil ich gesagt hab, das Wochenende alles easy, alles easy. Und dann hat er nicht verstanden, hat er gefragt, was das heißt, dieses alles easy. Sag ich, alles easy. Ja, wie erklärst jetzt du dem, ja, der ist ein Zugezogener. Hab ich gesagt, alles easy. Hab ich gesagt, das musst du dir ungefähr so vorstellen, alles easy ist Freitagnachmittag. Wir sitzen beim Wirt, alle Spezi sitzen beim Wirt, unsere Mädels sind schon auf dem Weg ins Wellnesswochenende. Morgen ist Maifeier mit Festzeltbetrieb und Barbetrieb, ganz wichtig. Und am Sonntag praktisch Frühschoppen mit Nachmittag ausklingen lassen. Abends dann um Viertel nach 8 Tatort, um 20 nach 8 einschlafen und in der Früh ganz normal in die Arbeit gehen und dich von diesem Wochenende erholen. Das ist alles easy. Ich glaube, er hat's verstanden.